Guten Morgen miteinander, es ist der 26. Februar Wir sind hier auf der Startbiste vom Lauberhorn Rennen So we are at the starting point of the Lauberhorn Downhill Ski Race It's the 26th of February So here we are at the starting point And now let's go Let's go We are at the Piste A hard Piste today And we reach the first jump Because we jump Yeah It was the russi jump Now we go further We go further Traverse Schuss We go to the links course We go to the Piste We go to the Piste We go to the Piste And we go to the next corner We go after the trail Altweg. Über die Flache. Altweg. Keine S. Ich kann drehen. Jawohl. Von der Einfahrt zur Wasserstation. Lange drehen. Fast flach. Aber es wird immer steiler hier. Mit der Einfahrt. Ich habe keine Brücke. Und ich habe keine Schuss. Die schnellste Stelle. Auf der Strecke. Die steiligste Stelle. Jawohl. Hier haben wir den Seil aus dem Boden. Nicht wieder flach. Ein simpel Handsprung. Jawohl. Hier haben wir ein steiliges Loch. Und anfangen ins Zielwässer. Auf der Strecke. Auf der Strecke. Auf der Strecke. Auf der Strecke. Rechtskurse. Linkskurse. Strecke. Strecke. Lange an. Strecke. Strecke. Schloss. Auf der Strecke. Woop.